So, los geht's. Also, Roquan Smith. Für mich, also, dass die Bears den so behandeln, ich finde, das ist ein riesen Linebacker und absolut underrated. He don't get enough respect. Pressure coming. He's hit and down he goes. Er verdient mehr Respekt. Bisschen wie ich von We're Caro. not talking about him enough. We need to be talking about Bro, wie ist er da reingescheppert? him enough. Alter, gegen We Woods, need to glaube be ich. talking about him more. Kuss schreibt sie. Chat, ich mache mal kurz die Kamera weg. Ihr könnt ein Foto machen. Wer von euch hat Photoshop-Skills und kann da Karos Kopf rein photoshoppen? Und dann unten Karo 2211 und statt Linebacker schreiben wir irgendwie Playlist-DJ oder so. Hallo Shemex. Let's go. Roquan Smith. This is the first time on the list. His first time on the list? God. Das erste Mal I didn't von know that. ihm. Krank. Hallo Yeah, he should've Kendo. been on the list. The Buccaneers know a thing or two about Das top erste Mal. 100 caliber linebacker play. Put you on your head, boy. In last year's top Boy. 100 interview, Devin White had this to say. Man, Roquan, I mean, like, he's one of those guys that stick out to me, like, when you say linebacker. I watched him last year, and he was so good. He deserved a lot more credit than what he received. The same could be said this year. After White's interview, Guck mal, Chat, da sagen alle, warum ist dieser Mann ein POC und die Hand ist komplett weiß? Nicht schlimm, verwirrt mich aber. Was ist denn POC? Wo hast du POC gelesen gerade? Wir reden darüber, dass er mehr, also die Spieler hier auch sagen, alle, er verdient mehr Respekt. Was passiert nach diesem Video? Die Bears geben ihm noch weniger Respekt. Geil. Ja, Sharks, heute ist der letzte Cut. Roquan Smith didn't make the 2021 list. But he's on in 2022. Gegen Fournette musste es erstmal machen. He got relentless pursuit to the ball, being able to tackle all over the field. He's playing like an all-pro right now for Chicago. Kurze Frage, Chat. Was ist für euch die verrückteste Position im Football? Also, wo ihr echt denkt, da musst du wirklich schmerzfrei sein. Ist es der Linebacker, der durch die dicken Jungs durchbricht, um einen Tackle zu setzen? Ist es der O-Liner? Ist es der Running Back, der den Ball bekommt und reinknallt? Der Longsnapper. Ja, die Longsnapper sind so crazy. Ich glaube, der Returner. Ich glaube, jeder, der den Ball returnt, also es passiert der Punt, der Kick, was auch immer, und du nimmst den Ball irgendwo Richtung eigener Endzone auf und läufst dann los gegen alle. Und es kann alles passieren. Ja, Kiso. Also ich glaube, Linebacker sind auch eine spezielle Spezies so, weil es halt Maschinen sind. Ich glaube, die fressen halt Eisen im Gym. Aber Returner. Running Back aber auch, das ist schon schwer. Also, der Returner hat das mal halt 1, 2, 3, 4, 5, 6 Mal im Game. Der Running Back hat vielleicht 30 Läufe, wo er reinknallt. Das muss man halt auch bedenken, ja? Oder der Linebacker. Also der Returner ist die heftigste Aktion wahrscheinlich. Aber die anderen haben halt das dauernd. Kicker Pumpgun. Ja. Ich glaube. Ich glaube, ich wäre lieber Returner als Running Back. Oder? Kann man drüber nachdenken. Any chance he gets to try to whisper something in their ear or say something to him and put some fear into somebody who's going to take advantage of it. 7-1, it's hard to block me. It's hard to block me. Roquan pop out on the screen all the time. Shooting gaps, making plays. He definitely got respect out of me. Screen! We're gonna be the face of the linebackers of the league coming soon. We're cooking with grease. We're cooking with grease. We're cooking Das ist echt krass, wenn man überlegt, die hatten Roquan Smith, Khalil Mack, Alter, Trevathan, was die für eine Defense allein durch die Jungs hatten. Und jetzt ist Mack weg und Roquan Smith unzufrieden, ist schon. Hallo Schlagi. Oh yeah, that's one of his things. That's when we getting hot. We starting to pick up on what the offense. Ja, Kiso schreibt, aber keine Offense. Eigentlich schon. Ich finde mit Fields, Montgomery
Und theoretisch war es ja noch Robinson, der dann schwach gespielt hat. Oder auch Mooney. Da hättest du, glaube ich, mehr rausholen können, als Nagy es getan hat. Doing so, we cooking with grease. Let's go. We cooking with grease. We cooking with Nee, grease. der soll zu den Patriots, Let's get a Papi. touchdown right here. Then we cooking with grease. Moving like grease lightning, Smith topped 160 tackles for the first time. Warte, für Patex nochmal die Szene, wo er gegen die Steelers spielt. Siehst du das, Patti? Hier ist Smith und da ist der Steelers-Spieler. Lightning, Smith Ja, topped O-Line war 160 tackles for the first time. Roquan Smith, I've been using the word marauder. He has been punishing people, punishing. He's like a rabbit with dynamite in his mouth, right? It's all over the place. As soon as he fires what he wants, boom! And the ball carries the carrot. I like that. I like him a lot. Ich muss jetzt schon sagen, von diesen Videos, er hier, Mike Daniels, ist bisher mein absoluter MVP, oder? Er trifft so viele Dinge, er ordnet so gut ein, er hat so geile Vergleiche mit He's like a rabbit with dynamite in his mouth. Finde ihn bisher, auch mit dieser Pose, mein MVP bisher. Oh, Sharks. Dein Wort. Hallo, Jules. Mike D and the Bucks are not alone. Intercepted by Roquan on his horse. Enough players like Smith Junge, to put him on the der top Juke. 100. And if he keeps Alter, playing die like this, Riesenfliege rein. he probably won't miss Voll the erschrocken. list again anytime soon. 20, 10, 5, end zone. Junge, wie er Borrow, guck mal. Wie er noch weghaut. 20, 10, 5, end zone. Touchdown. Touchdown Bears. Ich verstehe nur Bahnhof. Ja, Caroline, das liegt an dir. Du musst dich mal mit Football beschäftigen. Aber grob gesagt, für alle, die mit Football nichts zu tun haben, das wird jetzt schwerer Content für euch wahrscheinlich. Aber grob zusammengefasst, wir schauen uns die besten 100 Footballspieler an aus dem letzten Jahr. Die wurden gewählt von den Spielern selbst. Also die Spieler haben selber diese Liste aufgestellt. Und zu jedem Spieler gibt es ein 3-Minuten-Video ungefähr. Und da reden andere Spieler über diese Person. Warum die so krass ist, warum die so gut ist. Das ist so das Grobe. Das sieht einfach mega ungesund aus. Manchmal tut man ungesunde Dinge im Leben. Ja. Moin Singer und üff. Hallo Maskin. For Roquan Smith. How old were you? So, was sind wir jetzt? Wyatt Teller, Garthwain Browns. Okay, den finde ich also einen starken O-Liner. Aber ich finde es krass, dass er jetzt besser gerankt ist als ein paar Jungs, die wir schon hatten. Bin gespannt. Junior Reporter Wendy's? Wie süß ist das denn? Tristan, Junge, was geht? Were you when you were starting playing football? Well, I started playing football when I was 5. I fell in love with it immediately. What's your best friends on the Browns? I love Joel. Joel's Mit 5 hat er angefangen, Football zu spielen. Da stellt sich mir die Frage, ja, auf jeden Fall Vince +1. Mu. Kann man das in Deutschland mittlerweile, Chat? Gibt es Mannschaften mit 5-Jährigen? Nee, oder? Das erst später. Bin ich jetzt zu unbelesen drin, ob das schon in Deutschland mittlerweile so ist? Nur Flag Football? Ja, ne? Das kannst du theoretisch noch gar nicht. Also, finde ich auch okay. Also, ich finde persönlich, dass es voll in Ordnung ist, in dem Alter erst Flag Football zu spielen. Reicht ja auch. Muss jetzt nicht ein richtiges Spiel mit 4 Vierteln machen. Mu. Geil, Vince. Okay. Joel's my buddy. We have a great relationship. I played Dungeons and Dragons with Johnny Stanton, so that's a good time. Thanks for letting me ask you questions. Wie süß der ist. Wyatt Teller. Guard, Platz 83. Letztes Jahr nicht drin. Ja, macht Sinn. Wyatt is a wrestler. That tells you everything you need to know about Wyatt Teller. He knows how to grapple. Guys don't know how to counter that. So he gets his hands on them, turns them. He doesn't torque them, turns them. Two different things. Torquing is when you're trying to do all that. He little subtle, like that, like that. Wie geil beschreibt dieser Mensch, was abgeht, Junge. Mega eloquent. Also, anstatt in dieses Ringen zu kommen als O-Liner, ne? O-Line, D-Line, er spielt O-Line, die Jungs ganz vorne, die den Quarterback beschützen, die knallen ineinander. Und anstatt dass er irgendwie versucht zu wresteln, macht er diese Bewegung, um sie einfach umzureißen, sie aus dem Gleichgewicht zu bringen. Geil. Different things. Torquing is when you're trying to do all that. He little subtle, like that, like that. Auch geil, Gets das the defensive lineman off balance and pancakes him. Wyatt did that all season. Wyatt Teller's tastiest pancake came in the 2020 divisional game against the Chiefs.
and fellow top 100 player Tyrann Mathieu. To be honest, it all happened so fast. I was not expecting that, at least not that play. I knew, obviously, before the game and just studying film, they love to pull him and Treader. Alter! I tried to stop or get out the way. I don't know what I tried to do, but I tried to avoid him, but I couldn't, and yeah. Oh mein Gott. Or get out the way. At this moment, Tyrann knew he fucked up. Alter, guck mal bitte das Gesicht, wie er ihn sieht. Und jetzt schon weiß, ich habe keine Chance. Ich bin auf dem falschen Fuß. Ich wiege gefühlt 100 Kilo weniger. Junge, bitte guck dir. Ich würde genauso schauen, mindestens. I don't know what I tried to do, but I tried to avoid him, but I couldn't, and yeah, I felt it, absolutely. Aber wie auch lacht, süß. 77 just put me on my ass. Teller's been stacking flapjacks ever since. Chubb sweeping left. What a block by Teller. That was like the movie The Blind Side when he put the kid into the trash can. Wyatt Teller. Krass. Ja, Fabian. Wyatt Teller with the big block as the pulling guard. Wyatt Teller, I watched him in the first game. He beat. Also an alle, die den Witz von Mooney checken, das ist so ein Running Gag bei uns in der Community. Damals, als es passiert ist, ich weiß gar nicht, wer es war es Nasco oder irgendwer, hat zum 80. Mal reingeschrieben, dass Darnold zu den Panthers ist, als es passiert ist. Und ich so, yo, danke, wissen wir schon. Und seit diesem Tag macht das Mo immer wieder gerne, weil er den Internet Explorer nutzt, dass das fix sei. Das ist der Running Gag. The crap out of our guys. And you'll see Big 77 come around the corner, seal the edge, Teller. Also Teller auf jeden Fall verdient in der Top 100. Turns, gives, Chubb, sweep it. Nice block by Teller. There he goes, 40. He's running to the river. Touchdown, Nick Chubb. Watch Teller. Get out of here, Bates. Sit Wie schnell der auch ist, ne, für den Körper. All my wife's friends make the joke, if you don't open up a pancake house after football, you're crazy. I like watching butt whoopings. I don't care who's delivering it. Do I have a defensive bias? I have a butt kicking bias. So whatever position you play, if you're kicking Geile butt, Schuhe, ne? I'm loving to watch it. I love Wyatt Teller. Das ist ein Verliebten. Man, respect for you, Wyatt. Ich glaube, ich hätte gerne Wyatt Teller, wenn ich zur U-Bahn gehe, Chat. Oder einkaufen. Ich habe es letztens schon mal getwittert. Diese Menschen, die so wirklich Brain AFK vor den Zügen stehen, beim Aussteigen oder Einsteigen, ist egal, und diese Tür blockieren. Also, bestes, morgens, Rush Hour, es steigen 20 Menschen aus diesem Zug und anstatt um den Platz zu machen, dann nachdem sie ausgestiegen sind, für die, die einsteigen wollen, stehen sie einfach random vor dieser Tür und keiner kommt rein und die Tür schließt sich. Vor allem, wenn du dann noch angerannt kommst, um gerade noch so den Zug zu bekommen, da steht so eine Traube von Menschen, wo du denkst, jetzt ein Wyatt Teller, der kurz mal aufräumt und vorblockt, oder? Das wäre doch mal ganz schön. Aber andersrum genauso schlimm, wenn die Tür aufgeht und du willst aussteigen und stehen einfach 30 Leute vor dir und du kommst nicht raus. Oder die fangen schon an reinzugehen. Also ich bin ja ein netter Mensch. Aber wenn ich sehe, die Bahn, Zug, was auch immer, Tür geht auf und da stehen 30 Leute, die gehen schon rein. Ich gehe so. Also wirklich, dann fahre ich die Ellbogen aus und denke mir, Freunde, jetzt kriegt ihr einen mit, ey. Also, bin eigentlich ein sehr toleranter Typ, aber sowas verstehe ich nicht. Und dann beschweren die sich noch. Dann wollen sie schnell einen Sitzplatz haben oder so, deswegen rennen sie rein. Also, das ist manchmal wirklich, also da, unmenschlich. Da brauchst du einen Wyatt Teller. Ja, Kiso, also beides. Teller haut den Zug direkt mit um. Ja, wahrscheinlich. Ja. Ja, Faker. So, Platz 82. Bin jetzt gespannt, weil Kenny Moore, den zweiten, hatte ich jetzt nicht so auf den Schirm für die Top 100. Aber ich habe auch jetzt nicht so viele Colts-Spiele gesehen. Mal gucken. Your position that you would put on the top 100. Other than myself on a top 100, hopefully for my first year. I mean, I feel like Kenny Moore is probably like the toughest like matchup in terms of like slot corners that I went against. Kenny Moore, I'll tell you what. I think he went Pro Bowl this year. Tonight, they're going to announce Pro Bowl, and I know we're all going to celebrate this one. Lightning in the bottom. I'm glad that he got a little bit of respect this year, being able to go to the Pro Bowl. Ich finde diese NFL Top 100 Videos sind auch so gut, wenn du mal als Spieler nicht auf dem Schirm hast, wie jetzt Kenny Moore oder auf dem Radar hast.
dir das nochmal ins Gewissen zu rufen, ja, dass du, ne, also ich finde so Listen sind dann perfekt, um zu checken, du kannst ja nicht mal jedes Spiel von Anfang bis Ende gucken, das ist ein bisschen übertrieben und so Listen helfen dir dann, sowas in Erfahrung zu bringen. Because I think he's an elite player in this league. We play on week 2. This guy can play ball. Wenn Cooper Cup das sagt. Kenny Moore II has been recognized by his peers with his first ever spot on the top 100. Even the GOAT has taken notice of this Colt. Baby. What's up? How you doing? Doing great. You know that? See you. Yes, sir. Appreciate you. You're doing great. I got you. I appreciate that. Wenn Tom Brady das sagt. For Kenny. I don't think he get enough credit for what he do. You know, he can play corner, he play nickel, you know, he shut down any receiver. Tipped up into the air. Hallo Hangman, hallo Cashman. And it's Kenny Moore. In practice, he made them crazy catches all the time. And then for him to, you know, do that little volleyball thing. He was playing volleyball and he got it. Stimmt, daran kann ich mich erinnern. Hallo Niklas. He made a play against Tennessee. I called him right after the game like, dude, we just talked about this. Like, you know, you intercepting this pass off of this look, and they were in cover 2. Kenny was carrying from the slot, so he was running vertical with the number 2 receiver. The number 1 receiver inside released and ran a dig. Kenny, he was literally playing the slot receiver man-to-man. He didn't even look back at the quarterback. As soon as the dude broke off for the in route, he turned around and caught an interception. Alter, okay, das ist wirklich sick. Erklärt er auch sehr, sehr geil. Also, er liest anhand der Bewegung des anderen auch, was für eine Route es wird und antizipiert, dass jetzt vom Timing her der Moment ist, dass der Pass kommt. Und das Krasse ist, ohne auf den Quarterback zu schauen, und er geht ja richtig krasses Risiko, weil wenn er sich vertut und der Ball nicht kommt, ist sein Gegenspieler, der Slot-Receiver, frei. Das ist krass. Wisst ihr, was ich meine? Also er dreht sich ja also verlässt sich ja auf sein Gefühl und dreht sich um und lässt ihn ja alleine. Wenn der Pass jetzt nicht gekommen wäre und nehmen wir an, das sind die Falcons, ne? Matt Ryan, oder? Ist ja egal. Der Quarterback hat mehr Zeit, dann ist er hier mega open. Also, ja, krass. Hallo Habali. That's such a hard play because you're taking a risk of my guy being wide open. You know, that's one of those things that the coach is like, no, yes. You gotta stay strong in the second half now. Whatever they're doing on defense there is working because it's not just him, it's Darius Leonard. Like, they got a culture over there that's like, they care about ball and they want to win. So I think they're doing things the right way, and he fits the mold of that. You know, he's a little bit smaller in stature, but he makes up for it in so many other ways. Ist ja egal. Derrick Henry, and he is flipped forward by Kenny Moore. Oh mein Gott, was? His competitive spirit is very high. He has a lot of heart. Oder der Oberschenkel von Henry ist so groß wie der Körper von Moore. You know, he's the smallest thing on the field, and you know, he's one of the guys that makes so many impact plays. One of the best nickel blitzers. I go back to the clip back in 2019 when he was playing against Kansas City, and he just dipped and ripped up under the arm of the offensive tackle. The offensive tackle just fell down. Oh mein Gott, Alter. If you watch him, you know, the way he gets out of his break, the way he tackles. I think he had over 100 tackles this year. Playmaker around the ball. You know, causing fumbles, catching interceptions. Playmaker around the ball. You know, causing fumbles, catching interceptions. Being able to get to the quarterback as well when he blitzes. Definitely, I think, cemented himself as, if not the best slot corner, you know, definitely top 2. Way to play, dude. Way to go. Great job out there. Thank you. Keep it going. You got a great career going. You know what to do. I already seen it for the last 4 years. Appreciate you. Kenny Moore, lightning in a bottle, as they call him. A special football player. I really like playing against Kenny Moore. Right, man. Hey, love watching play, man. One of the best I've seen. Really. I'm serious. Love, bro. I love it. Love your game. Yeah, appreciate it. Also ganz ehrlich. Ich schäme mich jetzt gerade ein bisschen dafür, dass ich den nicht so auf dem Schirm hatte. Vor allem nach diesen Highlights. Das war ja mit das spektakulärste Tape. Alter. Also Chat, wir sind 118 Zuschauer. Jeder einzelne von euch schreibt es jetzt auf. Kenny Moore 2, krasser Typ. Coles auf dem Schirm haben. Wahnsinn. Also wirklich. Finde ich, hatte ich nicht so, bin ich ehrlich, hatte ich nicht so auf dem Schirm. Krass. Brady recruited schon wieder, ja. Come to Tampa. So, jetzt kommt jemand, von dem bin ich ja wirklich schon seit der ersten Sekunde, seitdem er spielt in der NFL oder schon im College, überzeugt gewesen. Justin Simmons von den Broncos. Nur noch Tampa, habe ich gehört. Ja, ist wahrscheinlich morgen Gerücht beran, Nick. Justin Simmons, ich liebe ihn als Safety. Ich finde,
das ist so der Spielertyp auf der Position, den ich geil finde. Kendo. Bin gespannt, was wir jetzt hier sehen. Freue mich auf Justin Simmons. Justin Simmons is just a technician, man. He doesn't miss tackles. You know, he can defend the run, defend the pass. Der und Pat Certain. He's electric. Hey man, energy from start to finish. So jung und trotzdem schon ein Leader. Also Broncos bin ich auch sehr gespannt dieses Jahr. Aber letztes Jahr schon 45. Wahnsinn. At a very, very high level. He always finds ways to get his hands on the ball. Justin Simmons is a ball hawk. Das ist ja das Ding, weil Kiso es gerade reinschreibt. Die Broncos-Defensive ist echt nicht schlecht. Sie haben zwar Von Miller verloren, aber haben immer noch genug Granaten. Ich finde die Secondary echt wirklich ganz gut. Die Chargers-Defense ist brutal. Die Raiders-Defense ist nicht so schlecht. Die schwächste Defense, auch mit dem Matthew-Abgang, haben die Chiefs. Ja? Da wird Chris Jones nicht alles herausreißen können. Bin da sehr, sehr gespannt. Also wenn Mahomes und Co. so ein Fitzelchen, ja, ich rede ja gerade von der Division Key so, ein Fitzelchen schlechter spielen, dann Chargers, Broncos, sehe ich da eher weiter vorne, ey. Flo, dankeschön für dein Follow. Ich bin ein bisschen irritiert, weil ich die Alerts nicht höre. Ich müsste sie eigentlich hören. Muss später nochmal gucken irgendwie. Naja, egal. Dankeschön für den Follow. Ist da eigentlich mit Isaiah Simmons verwandt? Du hast Isaiah Simmons fast richtig geschrieben. Ich glaube nicht, aber ich kann es dir nicht versprechen. Na, werden die schon, Vince. Die Starter der Chiefs haben noch keinen Punkt in der Preseason zugelassen. MVP macht nicht den Fehler, Preseason auf Regular Season zu beziehen, bitte. Also, was wir schon in Teams gesehen haben, die 4-0 gegangen sind in Preseason und dann Regular Season nichts gewonnen haben. Macht nicht den Fehler. Guck dir Ansätzen an, wie die Spieler spielen, aber guck dir keine Statistiken an, von wegen kein Punkt zugelassen und sowas, wirklich. Also, beobachte sie in ihrer Verhaltensweise. Als Chiefs-Fan muss man hoffen. Die Offensive ist ja krass. Offensive finde ich ja von Chiefs Nonplusultra. Defensive, vor allem Secondary, macht mir ein bisschen Sorgen. Ja, aber ich glaube, es wird die krasseste Division. Herbert schön und gut, aber in 2 Jahren auf keine Playoffs, trotz mehr Spots. Ja, Vince, ich verstehe den. Ich war ja auch immer, ich habe jahrelang gesagt, es ist ja in den letzten 5 Jahren der Fall gewesen, dass Leute gesagt haben, Chargers, Geheimfavorit. Und ich habe jedes Mal dagegen gesprochen. Dieses Jahr ist das erste Jahr, wo ich nicht nur auf den Chargers Hype-Train springe, sondern ihn anführe. Dieses Jahr, gut, letztes Jahr habe ich es bei den Browns gesagt, war auch falsch. Dieses Jahr sage ich, die Chargers sind gut. Das erste Jahr, wo ich das zugebe. Hallo Sieber. Aber ich meine, es ist die krankeste Division, ne? Da wird's auf jedes Spiel ankommen. Es wird, glaube ich, sehr, sehr eng. Aber warum jetzt? Gerade jetzt ist es mega schwer in der Division. Weil ich glaube, dass Herbert reifer geworden ist, noch kranker spielen wird. Williams hat letztes Jahr den Durchbruch geschafft. Allen ist sowieso geil, brauche ich drüber reden. Eckler auch. Brandon Staley für mich den nächsten Schritt machen wird in seinem Coaching. Sie mit Khalil Mack und Jackson unfassbare Neuzugänge in der Defense haben. Also Jackson und Mack neben Bosa und Co. ist krank. Und wenn Derwin James gesund bleibt, hoffen wir es mal, ja, also jetzt ohne Verletzungen, dann sind die Chargers für mich fast eines der besten Teams. Also ich sehe da in der AFC maximal die Bills vom Roster her, die da mithalten können. Also, ja, sie müssen es halt nur aufs Feld bringen. Ja. So, Van Noy haben sie auch geholt. Van Noy wird aber, glaube ich, sogar, das sagt, wie krass sie sind, Van Noy sehe ich noch nicht mal unbedingt als Starter. Das sagt alles. Wir können ja mal gucken. Ich habe hier immer ich zeige es euch mal, Chat. Außer euch nervt das, dass ich jetzt auf die Chargers gehe bei Simmons, aber ich glaube, das ist in Ordnung. NFL Line-Up. Das ist hier so ein bisschen meine Lieblingsseite auf dem Podcast. Euch schon ein paar Mal gezeigt. Da sieht man halt so ein bisschen die aktuellen Aufstellungen der Teams oder theoretischen. So, wo sind wir? Chargers, bisschen tiefer hier. So, Matchup. Depth Chart. Offense. Mike Williams, letztes Jahr sich verdientermaßen kranken Vertrag erspielt. Keenan Allen brauchen wir nicht überreden. Ich glaube sogar tatsächlich, ich sehe vielleicht sogar Geaton vor Palmer. Ich finde, Geaton hat auch schon geil gespielt. Eckler, glaube ich, brauche ich keinem erklären. Austin Eckler, nicht nur als Running Back, als Läufer stark, sondern auch als Receiving Running Back, brutal gut. Und Justin Herbert. Ach, hier spielt Easton Stick.
Der hat mich in der Preseason fast auseinandergenommen. Justin Herbert halte ich auch sehr viel von. O-Line mit Slater und Lindsley, glaube ich, ne, kann man machen. Es ist auch keine blinden O-Line. Defense. So, Freunde. Wenn ihr da schon seht, nur die Linebacker. Khalil Mack, Kenneth Murray, Joey Bosa. Du hast hier einen Kelvin 9 in der zweiten Reihe. Ich schick's dir mal rein. Ich schick's dir in den Chat, Scorpion. Da kannst du eigentlich verschiedene Lineups.com. So, die Asante Samuel bin ich auch überzeugt von. Derwin James, JC Jackson. Das ist. Okay, ihr seht es gerade nicht perfekt eingeblendet mit links, aber hier JC Jackson. Das ist Troy Reader. Wenn ich das jetzt mit der Defense der Chiefs vergleiche, sie müssen es halt auf den Platz bekommen, ne? Bringt ja nichts, wenn sie nur das theoretisch auf dem Papier haben. Ja, Herbert wird liefern. Aber okay, das ist ja nur meine Meinung. Abwarten, wir sind bei Simmons. For the second straight season, he snagged 5 interceptions. No safety in the NFL had more. Justin Simmons Geiler Typ. with a big interception. Niemand hatte mehr. Come on, man. That's in the lead. Come on, man. That's in the lead. You're welcome. The interception versus the Lions. Throws the outcut and it's picked off. Boah. Right on the sideline. That is Kann mich noch Justin erinnern. Simmons with the pick of the Im year. Flug. And you Krass. see, like, literally, soon as the Der schöne quarterback Koyo, goes to Dankeschön the für ball, 11 he's Monate. breaking, Wuhu. undercuts, makes one hell of Kuss, a catch, F in den Chat, reaches Dankeschön. out, you know, just a hard Guck mal, was catch eine for a Interception, defensive Alter. back. Justin Simmons with a Spectacular. The reason why we play Mann. defensive back, because the majority of us just can't catch the ball, but, you know, his ball skills are phenomenal. Hey, let's go. Let's go. Let's get the momentum back. Come on. New game plan, any defense, you know who the ball hawks are, and so obviously going to Denver. Habt ihr gesehen, dass Braxton Berrios von den Jets sich die Haare blond gefärbt hat? Hellblond jetzt, der Boy. He was that guy there. He just always seems to be around the ball. Throws a ball that is going to be intercepted. Justin Auch Simmons. geil. This will be a foot race. Cuts inside a tackle attempt by Wilson and pulled down. Ich glaube, deswegen mag ich ihn so sehr. Der hat so ein krasses Gespür für, wann schiebe ich meinen Körper vor den Gegner, um den Ball abzufangen und zu intercepten. Also ich finde, er antizipiert ziemlich geil als Safety. So, das ist wirklich das. Gibt ja diese Safeties, die eher nur absichern und versuchen. Er ist einer, aber ohne Harakiri zu spielen, Jamal Adams, ist er jemand, der da auf jeden Fall, ja, ein Köpfchen beweist. Ich mag das. Deswegen auch die ganzen Interceptions. He was a robber on this play. He's sitting a yard, 2 right behind the sticks. And he's just waiting for a breakdown. Müsste das nicht der erste sein? Sub meinst du? Bei mir steht, der schöne Koyo abonniert auf Stufe 1, diese Person abonniert schon 11 Monate. Kann natürlich sein, dass du 10 Monate lang einen Sub geschenkt bekommen hast und jetzt zum ersten Mal selber abonnierst. So oder so, vielen lieben Dank und ich hoffe, es geht dir gut. He knows he has the corner deep, and he has the other safety helping him if any double move, but they put him in the perfect position, and he did. Once he saw the breakdown, Ja, he guck broke. mal. Das ist so geil, wie NFL-Films das mir erklärt. Das ist genau das, was ich meinte, Chat. Guck mal, wie er das Gespür hat, wann er seinen Körper vorschiebt und abfängt. And he did. Once he saw the breakdown, he broke. Nice, oder? And there was no way we were gonna let Stark. him score. Dann hat er noch Speed. You know, he made a play that he'll make 10 out of 10 times. He's just that kind of guy. Hey, answer the bell. Come on. Let's answer the bell. He's a guy Und noch ein Leader. he'll go catch an interception on you, and then next play come hit your running back in the mouth and act like it's just another day in the office for him. Man merkt, ich bin ein bisschen verliebt. Ja, Chiller. He always in a position to make a play, get his hands on the ball. He can defend the run. He's definitely one of the best in the business. So recht, Kiso. Come on, baby. Denver definitely has a playmaker guy in him, Hey, and Jule. it's just someone that will do what he needs to do to make a play for that team. A guy who's hitting his stride and really coming into himself and, you know, playing at an all-pro level each and every year. Freunde, James Conner. They're gonna go wild. Da wäre jetzt mein erstes Gefühl. Also ich mag James Conner. Ich fand, also wer die Geschichte nicht kennt, Chat, googelt gerne mal Conner und ich glaube, Krebs war die Krankheit. Der hat eine wirklich bewegende Geschichte. Als er noch bei den Steelers war, kam die, glaube ich, raus.
ich bin Fan von ihm. Ja, ich finde, er ist wenn er gesund ist, starker Running Back. Okay, ist auch so eine dumme Aussage, wenn er gesund ist. Jeder ist, wenn er gesund ist, besser als wenn er verletzt ist. Aber, ich weiß nicht, ob ich ihn jetzt aus dem Kopf heraus, hier in den Top 100 gesehen hätte. Aber vielleicht über Kenny Moore werden wir jetzt eines Besseren belehrt. Ja, gäb's was, ne? Gerne mal googeln, Chat. Also sehr bewegende Geschichte von Connor. Dem gönne ich alles. Ja. Cat with Connor, who takes the snap. Connor runs left. He's down to the 5 and keeps the feet moving. James Connor is into the end zone. Für James Connor war es, der bei den Steelers Le'Veon Bell hat vergessen lassen, ne? Küsschen, Holy. Schönen Tag euch. Warte, ich mach mal ganz kurz, ne, als mein Sponsor, damit ich euch auch besser erkenne, noch schnell den VIP vergeben. Passt so? Ja, okay. James Conner, let's go. James Conner is a guy that I admire on and off the field. He has a book, and his story is amazing. I mean, you always love to see guys that have been through things, you know, and have overcome adversity. You know, it's hard to root against those guys. The challenges that he went through in college and coming into the league, man, he has like unstoppable heart. James Conner's story has been well documented, overcoming cancer in college to become an NFL starter. After 4 years with the Steelers, he began a new chapter last season in Arizona, where he continues to rewrite the book on perseverance. He's like one of those. Ja, Party ist schon krass. Ich müsste mir halt mal anschauen, wer es nicht in die Top 100 geschafft hat, wie man noch hätte reinnehmen können. Fällt mir jetzt ein bisschen schwer, weil ich gehe jetzt nur Namen für Namen durch. Dass er eine gute Season hatte, ist schon klar, ne? Unglaublich, wie man nach so einer Krankheit wieder so strong werden kann. 49, Bato plus 100. Also wirklich krass. Ich kenne die Story, Vince, aber ich habe die Doku nicht gesehen. Hat mich, also dadurch, dass ich die Story schon kenne, ja, vielleicht schaue ich es mir irgendwann an. Hallo Xola. Ja, und bei dir? Those guys, like, you can't bring him down easily. Hallo Riddick, mein Schatz. And he fights for everything that he does. When you have a power back like that, it's very intimidating. And even for a defensive end like me, you don't want to tackle that. I don't want to tackle James Conner. Geile Aussage. I don't want to tackle James Conner. I mean, the guy has legs like tree trunks. And to see what he does, like, it kind of reminds you of what Derrick Henry does with his stiff arm. Nee, Niklas. Ich schaue mir das eigentlich jedes Jahr an. Nur jetzt zum ersten Mal on Stream, weil ich das Gefühl hatte, ich will ja einerseits Sachen streamen, die mir gefallen und die ich für guten Content halte. Und ich glaube, Reacts sind eigentlich für einen Streamer mit der einfachste Content, weil man halt wirklich nur drauf reagiert. Und manchmal finde ich es bei anderen Streamern, ohne jetzt Namen zu nennen, manchmal ein bisschen lame, weil die gefühlt sich Sachen anschauen und gar nicht reagieren, sondern nur angucken. Also finde ich es eigentlich ganz cool, wenn ich mir schon sowas angucke, dass wir halt häufiger pausieren, drüber reden, wie eben zu den Chargers abschweifen, ein bisschen analysieren, eine Meinung abgeben, diskutieren. Das finde ich immer spannender, weil das ist für mich ein React. Und ich habe es einfach diesmal, ich wollte es mal probieren, wie das ist, zu streamen. Ob ihr das mögt, ob ich das mag. Mir gefällt es bisher sehr. Und gestern war das Feedback von euch sehr, sehr positiv. Und deswegen machen wir das. Ich glaube, also meinem Draft, also den Fantasy-Draft meinst du jetzt wahrscheinlich, da werde ich ein paar Tage vorher mir nochmal 1000 Mock-Draft-Sachen durchlesen. Und da werde ich jetzt nicht die Top 100 Videos schauen. Also die ganzen Defense-Spieler machen ja nicht wirklich Sinn, weil du kannst ja nur eine ganze Defense draften, nicht einzelne Spieler. Deswegen, ja, weiter geht's. Alter, der Stiff-Arm. Zwei? James Conner looking like King Henry right there, running the ball, stiff-arming people, throwing him to the ground. Alter, okay, das ist halt krank. Wie er noch die Kraft hat für den zweiten, ne? Der erste ist krass, haut er weg. Und dann noch die Power im Arm zu haben, den zweiten noch zu machen. Das ist beeindruckend. Guck mal jetzt. You just don't want to stick your face in that. It doesn't seem safe. It doesn't seem safe. He will bloody your face trying to tackle him.
Connor has always been known for his toughness. Everything we work for, we have to earn it. We have to earn it. Come on. Das klingt jetzt sehr plakativ, aber ich kann mir nur vorstellen, ich kann mich nicht reinversetzen, weil das würde ich mir niemals anmaßen zu tun, weil ich das nicht durchgemacht habe, was er durchgemacht hat. Aber wenn jemand von so einer schweren Krankheit zurückkommt, ich glaube, das werdet ihr, also man kann sich ja nur vorstellen, aber umso mehr Scheiße du in deinem Leben erlebt hast, egal ob jetzt Krankheit, irgendwelche Downs, weiß nicht, irgendwelche Verluste, ist ja auch egal was, umso mehr Negatives du erlebt hast, desto abgehärteter bist du ja und kannst mehr Rückschläge und so verarbeiten, meine ich in der Theorie. Heißt, wenn du jetzt als James Conner, glaube ich, im wahren Leben, sag ich mal, schon durch sowas Hartes gegangen bist, da hast du eine gewisse Entschlossenheit in den Aktionen, die du machst. Ja. Fantasy Draft Stream stelle ich mir so toxisch vor, Sakiron. Ich hab's noch nie gemacht. Doch, letztes Jahr haben wir es doch gemacht, Sakiron. Das war nicht toxisch, oder? Es war lustig. Ich glaube nicht, dass es toxisch wird. Ja. Absolut, Bato. Reacts finde ich so lange okay, wenn man sich mit dem Thema beschäftigt. Oft stört es mich allerdings, dass Leute, die ihren gesamten Content auf Reacts aufbauen, kommen manchmal so rüber, wenn man selbst nichts kann, dann bediene ich mich am Content anderer und davon zu profitieren. Ja. Also man profitiert ja davon, ich profitiere ja davon, dass die NFL sowas hochlädt. Andererseits sag ich halt immer, durch so einen React machst du halt auch auf Dinge aufmerksam. In meinem Fall ist es ein bisschen blöd, weil ich natürlich minimal kleiner bin deutlich kleiner bin als die NFL. Minimal. Aber es kann auch sein, dass man auf Content aufmerksam wird durch einen großen Streamer. Ja. Ich habe zum Beispiel, jetzt will ich gerne den Namen nennen, bei wem war es denn? Bei irgendeinem Streamer gesehen, der auf eine interessante Doku reagiert hat. Bei Stylers. Oder? Ja, bei Stylers, beim COD-Streamer. Habe ich gesehen, wie er auf einen YouTube-Film reagiert hat über Hacker, die irgendeiner Firma Geld abgezogen haben. Und das Video hätte ich sonst nie gesehen. Also es kann ja auch andersrum gut sein, ne? Minimal schon richtig. Ah ja, okay, alles klar. Ja. Was machst du denn dieses Jahr? Sag jemand aus. Fabian hat es schon reingeschrieben. Am 7. September um 20 Uhr mit einigen anderen Streamern und auch Faces, wie zum Beispiel Carsten, Roman, Jay und Chris und Pete Smith. David Bader ist dabei. Ja. Du findest bei mir bei Instagram im Profilsticker auch die einzelnen Divisionen und die Draft-Reihenfolge wird geil. Hallo Lizzie. Genau, Scorpion, so kann man es auch sehen. Ich habe nur von meiner Position aus gesprochen, wie ich React sehe und was für einen Anspruch ich daran habe. Ja. Geil, Sakiron. Bin ehrlich gesagt auch über den NFL-Talk mit Chris und Farbenfuchs hier hingekommen und einfach hängen geblieben. Ja, ne, ohne wahrscheinlich deren Reichweite in dem Moment hätten mich viele nicht entdeckt. Ob wer dann bleiben möchte oder nicht, liegt bei ihm oder ihr. Ja. Ja, Jay ist Feuer und Flamme. Alter, diese Stiff-Arms von dem ist ja auch immer ganz nah an der Face Mask. Da muss man immer aufpassen. Connor has always been known for his toughness. Everything we work for, we have to earn it. We have to earn it. Come on. Ich mag ihn. But in 2021, he displayed a new explosiveness that resulted in a career-high 18 touchdowns. I don't know that anybody knew how athletic James Conner was when he came here. I mean, some of the catches he's made and some of the plays, some of the runs after the catch, incredible. What an incredibly athletic play by James Conner. This is the part of Der James Catch. Conner's game that nobody on the offensive side of the ball saw coming. His ability to be an incredible receiver out of the backfield. Junge. Just what he's been through and what he did this Hallo, season Bianca. in particular. I mean, the rushing touchdowns, all the touchdowns, the one-handed catches, running people over. I mean, hopefully you guys play this, you're showing this as the highlights because this guy should be an All-Star. He is an All-Star. Ich glaube halt, ist auch wieder nur eine Theorie, aber ich glaube, es wäre noch geiler für Connor, wenn er keinen Quarterback hätte, der selber gerne und viel läuft. Weil wenn du einen Quarterback hast, der nicht so gerne läuft, Big Ben zum Beispiel, Ben Steelers damals mit ihm, dann kriegst du vielleicht, also wenn du dann einen Laufspielzug hast, dann gehst du über den Running Back. Wenn du einen Kyler Murray hast, oder Lamar Jackson oder so, dann, ne, die laufen halt gerne selbst. Da glaube ich, er würde, glaube ich, noch krasser sein, wenn er nicht einen Kyler Murray als Quarterback hätte. Auch hier nur eine Theorie. I'm a huge fan
I love that guy. Oh, Platz 79, Rashawn Slater. Habe ich euch eben gezeigt, in der O-Line der Chargers. Oh yeah, Slade. Mag ihn sehr gerne, finde ihn I krass. actually worked with Slade when he was in high school. He used to work out with me and we used to get a little work in. I'm not going to take the credit for him, but he was extremely polished in high school and he's even better now. You know, it makes me feel old as hell. That makes me feel old as hell. I can relate, Mr. Williams. Ja, Slater finde ich, der war ja gut, klar. Rashawn Slater was a polished gem from the moment he stepped on the field in the NFL. I think what makes him so Doch, gerade das ist gut, weil die Defensive sich auf mehrere Leute konzentrieren muss. Ja, jetzt halte ich natürlich gegen mit, aber eine Defensive stellt sich mehr darauf ein, dass mehr gelaufen wird, weil sie wissen, Quarterback läuft auch, weißt du? Dann hast du noch mehr das auf dem Schirm. Aber mal sehen. so good is he's pretty good at everything. He run blocks. Und es gibt auch Trainingsvideos, wie Slater dann irgendeinen Bowser oder so aufgehalten hat. Ne? Also Slater ist wirklich einfach eine Wand. Really well. Kostüme. Slater, the rookie tackle, helped open up this hole. Look at Rashawn Slater, the rookie number 70 out of Northwestern, out there leading and getting a nice block out in front. He pass blocked really well. Rashawn Slater playing that left tackle. Warte mal, da habe ich schon einen Stat gelesen letztes Jahr. War nicht Slater einer der, wenn nicht sogar der beste Passblocker der O-Liner? Da war irgendeine krasse Prozentzahl in Woche 11 oder 12, die ich gelesen hatte. Ich komme nicht mehr drauf. Aber auf jeden Fall Slater, Passblock, insane. Ja, Scorpion. Extrem jung. Also, naja, kennt doch. Letztes Jahr, ja. He's very smart. You can tell he always knows what he's doing. Even as a rookie, he looked incredibly comfortable in that system where they dropping back 30 times a game with a quarterback who got a big arm potential. So you got to protect a little longer in cases. I think Slade did an amazing job. Bowser. Das bin ich bei jedem Pilz-Touchdown. Out there today? No. Are you serious? No. I would just say demeanor and maturity just kind of like all plays into it. You know, he just doesn't look rattled out there. Er einfach, Green hat ganz casual im Tanktop zum Interview gegangen, Alter. I would just say demeanor and maturity just kind of like all plays into it. You know, he just doesn't look rattled out there. He's got real good technique, very stout. Getting that kick out block right there and push somebody that far out of the hole. I trained with him this offseason, so kind of got a good feel of what type of special talent he would be. He was even doing pass sets on his honeymoon in Bora Bora. Honeymoon. His dominance can possibly be Stell dir vor, du hast mit deiner Frau, Freundin irgendwie Urlaub im Paradies und er sagt, ey Schatz, ganz kurz, kannst du mich filmen? Ich geh mal kurz hier ins Wasser, ich mach paar Raps, geht das klar? Explained by simple physics. He's not like super tall, so he's like at the perfect height to where he doesn't play too high or doesn't play too low. He's always at, like I like to call it, extending leverage. He has that natural bend and that natural athleticism to play in those positions, and so he doesn't get powered or outran in those things. So it's kind of a perfect match. Rashawn Slater is a tremendous young left tackle. We have been monitoring offensive linemen and left tackles that are rookies for a long time, and he has been the best in pass protection over the last 10 years that we've seen amongst the rookies. Da war das der beste in Pass Protection in den letzten 10 Jahren von den Rookies. Alter. Guck mal hier, Alter, wie er den hier hat. I think Slade did an amazing job just to see his growth, to see him go accomplish his dream. I couldn't be more proud of him. Ja. Ich sag's euch, die Chargers. So, Trey Hendrickson. Well, I think the Maschine, Platz 78. Is his speed. Tannehill looking left. The pocket closes. He escapes. Ich finde auch dank ihm waren sie sehr, sehr weit in den Playoffs bis ins Super Bowl. Storekeeper, danke für den Follow. Hendrickson is the one that collapsed the pocket. Can't block Hendrickson. Tremendous effort, and they pay the price. Moinsinger Andi. Alter, da hat's gescheppert, Tannehill, ey. Trey, yeah. Ja, Trey Hendrickson, ja.
Ja, um den war ich als Saints-Fan immer noch nach, schreibt Huabali. Ja, ich weiß, dass die Saints-Fans den schon damals sehr krass fanden, aber also er war auch bei den Saints sehr, sehr gut, aber ich meine, die Bengals waren ja irgendwo so die Anti-Rams sogar, ja. Die haben ja super, vor allem in der Defense, super viele Spieler geholt, die sie von irgendwo hergezogen haben, auch teils Spieler, wo die Franchises die gar nicht mehr haben wollten, die dann dort bei den Bengals nochmal komplett aufgelebt sind, ja. Und Hendrickson natürlich bei den Saints schon ganz gut gewesen, aber bei den Bengals dann richtiger Leader in der Defense gewesen und ein Sack-Monster, also krass, also völlig verdient den Top 100. Zum zweiten. Yeah, he good as advertised for sure. He is. Huh? What? You blew the whistle. You're not deaf. Well, you're still running. You're deaf. You're still running. What do you want me to do? I'm gliding. Let me glide. Here comes Hendrickson. Got him. Trey Hendrickson with the strip sack. Pressure on, sack. Trey Hendrickson. What a year Trey Hendrickson is having. Hey, keep rushing your ass out. The pressure's getting to him. Yep. Trey Hendrickson isn't flying under the radar anymore. He's flying around the field on the game's biggest stage. Alter Whitworth mit seinen 40 Jahren da. Trey Hendrickson was going crazy the entire playoffs. And I mean, honestly, what he did in the Super Bowl was nothing short of spectacular. I've been telling people about Trey Hendrickson for years. I said, bro, he's a dog. When you see him on the edge, like, get nervous. His bull, like his outside. Also mit Cam Jordan, also sollte Kasim den irgendwann mal nochmal rüberbringen, mit Cam Jordan muss man eigentlich mal ein Bier trinken gehen, oder? Ich glaube, der hat die geilsten Geschichten, weil er erzählt die auch so direkt raus. Geiler Typ. Ich finde, Matt Judons Pulli hat was. Ist das hier von Snoopy? Seht ihr das? Ja, ne? Süß. Cam Jordan. Legend. When you see him on the edge, like, get nervous. His bull, like his outside long arm. It's like, that's crazy. Like, he'll lift people up. Strong as a bull. Quick as a cat. You know, he could fly. And sometimes you have guys that the speed doesn't necessarily translate to the game. But he does. He lit it up. Oh my God, that hurt. Aua. Keep your eyes out for pressure. Alter, schau mal bitte, von wo Hendrickson da kommt und wie viele Sekunden das ist. 3 Sekunden maximal. Kürzer. Und er ist nicht, also von wo er kommt. 1, 2, 3. Hey, what? Did he run right up? What happened? 91's got a little tuck 'em in him on those blisters. You got a little tuck him in? He'll just be like this. Oh, that's how he... Huh? He might go up baller. Oh my God, when he did that deadlight throw, I was like, what you mean? You got it in your bag? Man muss halt sagen, wie geil ist eigentlich der Schnörres von Myles Garrett, oder? Es gibt wenige Menschen auf der Welt, denen sowas steht, aber ich glaube, bei ihm finde ich es irgendwie sympathisch. Oh my God, when he did that deadlight throw, I was like, what you mean? You got it in your bag? Hit from behind. Trey Hendrickson with a strip sack. Hendrickson gets the sack and he gets the strip. Trey Hendrickson does it again. 8 consecutive games with a sack. Aber ja, das, was Schlagi schreibt, ist ja vollkommen richtig. Es fällt mir jetzt erst auf. Ja, das ist vielleicht der krasseste Kiso. Der macht das ohne Handschuhe. Wusstet ihr das? Also, ist mir noch nie aufgefallen, aber ist ja vollkommen richtig. Könnte ich, glaube ich, auch nicht. Ohne Handschuhe. Ist auch gar nicht so clever, oder? Weil die Handschuhe, hast du nicht so ein bisschen mehr Grip, solltest du mal einen Ball fangen und so. Hä? Hat er einfach gesagt, das ist mir zu einfach, ich brauche eine Challenge? He just got around Rashawn Slater, the rookie first-round draft pick at left tackle, immediately. Guck mal, gegen Slater. The hands down, great play by Hendrickson. Krass, den musst du erst mal vernaschen, ne? Trey Hendrickson coming up with a sack for the 9th consecutive game, extending his franchise record. Krass. Dude! I mean, that guy can play. Like pure dog. Das ist ein Dog. So, jetzt sind wir wieder bei den Jungs, die die Mützen komisch tragen. Junge, Darius Slay, was geht da ab, ey? Okay,
Krass, wir haben heute so ein bisschen die Defense-Spieler, ne? Jetzt ein Cornerback. Slay von den Eagles. Ja, der hat schon die Top 100 verdient, würde ich sagen, oder? Moin, Emad. Oh, yeah. Did you do a ballot? Yeah, we did one in the season. Okay. I don't know if you guys... I was on one. Hallo Kerl. Darius Slay, Cornerback. Letztes Jahr auch, oder? Safe. Nein? Krass. War der verletzt? Your boy great. He's underrated. You know, he don't get the recognition he deserve. You know, but he gonna go out there. He gonna work his butt off. But Slay gonna let you hear it though. Slay gonna talk. Big Play Slay gonna talk. And I bet Big Play Slay gave himself that name. Patterson auch sympathisch. He make us call him Big Play Slay. When it's time to Big make that play play, he's gonna Slay. make a play for us. He steps up, fires to the far side. Intercepted! Down the far sideline! All alone! Big Play Slay! Auch ein geiler Name, Big Play Slay. Murmelköhler, Big Play Murmelköhler. Auch Dankeschön an dich für 25 Monate, mein Bester. Willkommen im Stream. Danke für den Support über knapp mehr als 2 Jahre. Küsschen. His third touchdown of the year! He's just one of those guys that you turn the tape on and, 9 times out of 10, if there's a ball on the ground, if he's not getting it, he's right there in position too. He just still playing with that chip on his shoulder, you know what I mean? After being left off the players list last year, Big Play Slay had to show he still lives up to his name. And Darius Big Play Slay was every bit Big Play Slay on that. Big Slay does it again. In Callaway. Yes, he is once again Big Play Slay. No team saw more big plays from Darius Slay than the Panthers. Die armen Panthers. You had one in that game, right, too? Yeah, I had two. You too, right? Yeah. Like right on the sideline? Yeah, it's kind of sweet. Wie nett der ist, oder? Go grab that, Slay. Give me that. Back goes Darnold into the end zone. He fires the pass. And it's intercepted at the 25-yard Der Pass war line by auch, Slay. ne, Sam, weißt du selbst? It's intercepted. Slay's Eigentlich second nur. pick of the game. Oh, I'm gonna have to call him Big Play. We tell him he ain't that great of an athlete, but just seeing things like that, it just shows like he can do it all. He's very athletic, and when the ball in the air, he gonna go get it. Yeah, he's one of those corners where you have to think twice about throwing his way. He makes a lot of plays. He shut a lot of people down, man, each and every weekend. That's just what he doing, and Big Play Slay, or whatever he call himself, that's just what he do. And Gordon is knocked down. Football comes loose. Eagles come up with it. Slay picks it up. Slay running with the ball. And Slay takes off to the far side of the field. To the 30, to the 40. Slay running away. Stopp mal kurz. Takes off to the far Guck mal, er kriegt ihn nicht, ne? Was macht denn der Nächste? So, er verpasst das Tackle, okay, passiert. Bis dann, Fabian, guten Appetit, was gibt's? Und dann, der jetzt von hier rechts kommt, war der Controller leer, oder? Takes off to the far side of the field. To the Ja. 30. Hä, die 5? And Slay takes off to the far side of the field. To the Ja gut, der erste wird ein bisschen geblockt, Kendo, aber QB, Teddy B, die 25, weiß nicht, also Teddy B oft verletzt, ne, my man, aber ich meine, wir haben ja ein paar Footballspieler im Chat und ich glaube, so wäre ich auch. Ich finde, das sind Momente, wo der Quarterback sich bei mir Respekt erarbeiten kann. Wenn der Quarterback da zurückzieht, oder wisst ihr doch die Szene im Super Bowl, wo Cam Newton nicht mehr nachgeht, da verliere ich, glaube ich, als Mitspieler nicht kompletten Respekt, aber ich denke mir halt, Alter, verstehe ich schon, du bist der Quarterback, du bist wahrscheinlich unser wichtigster Spieler und wir brauchen deine Knochen, oder Muskeln. Business-Entscheidung. Ich wäre nicht so, glaube ich. Ich würde reinhalten und sagen, entweder es klappt so oder nicht. Okay, das klingt falsch. Ihr wisst, was ich meine. Die 25, ich schau nochmal. Du meinst jetzt? Ja, jetzt wird er geblockt. Ja, ich glaube tatsächlich, ich würde der 25, ich glaube die 25, wenn die jetzt nicht hinwirft, passiert der 25 das gleiche wie ihm hier. Er kommt nicht ran. Ich glaube, das ist noch zu weit weg. Schwierig. Aber Teddy B
Hallo Alex. Ja. Im SB, ja, im unwichtigen Ligaspiel machst du es nicht. Weiß nicht, ich kann mich schon an Szenen auch von so einem Borrower erinnern, der es macht. Ist vielleicht nicht so clever, ja. Aber ich weiß nicht. Ich finde, es sieht seltsam aus. Guck mal, hält er nicht noch seinen Kollegen auf? Guck mal. Ah ne, er wird doch weggeknallt von der 28. Ich dachte schon, er blockiert jetzt auch noch den nächsten. Also dieses so tun, als ob. Er macht ja so ein Antäuschen. Weiß ich nicht. Geschmäcklich. Aber trotzdem krasses Play von Slay. That is big play. Mr. Consistent. Yeah, you keep setting the bar, man. Sir. Love watching you play. Love watching you play. Love it. Keep doing you. Diese Color Rush Trikots von Broncos auch sexy, ne? That's good, man. That's good. Thank you so much. Thank you. Nice Slayer. He's so quick. So, jetzt haben wir noch 2 Spieler, Chat. Und dann gehen wir in Madden, würde ich sagen. Wir genießen jetzt noch die 76 und 75. Die 76 ist Brian Burns von den Panthers. Ich als Patriots-Fan, alle die Patriots noch im Kopf haben mit Mac Jones, äußere mich mal nicht zu Brian Burns. Wir gucken einfach mal. Tristan Wirfs, schon mal ein geiler Typ von Bucks. And he's got crazy long arms too. Heineke to throw. Panthers rush 4. Surveying the field. In some trouble. Trying to get out. He cannot. And Heineke okay, aber das ist auch echt schlecht geblockt. I think he's been kind of ne? underrated. And now, this year he got, a lot of recognition I think he deserves. Letztes Jahr nicht in der Top 100, oder? Nee. If you give up a short edge or give him a little bit of space, he can turn into a big play. He's one of those guys that has elite bend and closing to finish. Ryan hit as he throws, intercepted over the middle. Gilmore. The problem for Atlanta is they can't block Brian Burns. That doesn't really have a chance to sort it out because he's being hit as he gets to the top of his drop. Brian Burns has been pushing. I mean, in my mind, he's skinny, but I'm also just a heavier defensive end, so I'm just hating. I mean, I'm just like, dang. Mal sehen, Scorpion, ne? Ich meine, der ist eine Woche weg, aber wir versuchen. The way he uses his leverages, his arms are super long. The way he takes to the game. Pressure coming. The ball's loose. Brian Burns is the one who knocked it out. Brian Burns just runs great. Boah, das finde ich ja, guck mal, Chat. Also, da finde ich ja die Trikots, also ich als Quarterback würde hier insistieren, finde die Trikots ähneln sich so sehr, oder? Also klar, es ist nicht das gleiche Grün oder Türkis, aber die einen haben die Stutzen, die anderen die Oberteile und noch ein bisschen an den Hosen. Ja, okay, Kendo. Die Überarbeitung ist insane, immer. Weiß nicht. Hätten die ruhig noch ein anderes Trikot nehmen können. Burns is the one who knocked it out. Brian Burns just runs right by Jesse Davis, just smokes to him. How about that speed move? Edge rushers are so important. Anytime you have one that can not just sack the quarterback, but strip sack him, they're valuable. He's young, he's explosive, and explosive is er, ja. He's a guy that can make a lot of those plays. Came out of nowhere, huh? Like a rocket. I think his celebration is like the Spider-Man. Chat, das für eure Celebration, wenn ihr aus dem Tunnel kommt. Ich glaube, Nasco wird einen Purzelbaum machen oder so. The little pose, Spider-Man pose. Er fühlt es, Alter, okay. Spider-Man land and he do the Spider-Man thing. Okay. He's a spider for sure. Burns does more than spin webs. He has a nasty spin move. I remember my rookie year, he hit me with a spin. Tristan Wirfs going against Brian Burns, trying to get inside with that spin move. He tries to set you up to think he's going to fly around the corner, and then he puts that outside foot in the ground and spins back inside, and you're like committing to the speed rush. You got to sell out to try and get back to him. Brady, pressure, looking to run. Okay, fast. Brady läuft halt. Nice job by Brian Burns. Black Widow. Working that spin move again. Shirt zerreißen. Just closes down, makes the tackle. Talking to him at the Pro Bowl, he's always constantly thinking about what the next move's going to be. Der hat wehgetan gegen Jones. Burns said, "How do you do, Jameis?" In trouble, sack. Brian Burns. Aua, Blindside. He gets drilled by Brian Burns.
It's not a one-year thing. He put last year together, he put this year together, and I'm excited for what he will do 14 games out the year minus R2. Trotzdem sag ich, I mean, shoot. Ist ein Top 100 Spieler, aber ich hätte ihn nicht auf 76 gepackt, glaube ich. Also es ist immer schwer, Positionen zu vergleichen. Wie willst du jetzt seine Leistung vergleichen mit Rashawn Slater? Ist immer schwierig, aber welchen Defensive End hatten wir denn schon? Hatten wir schon einen? Ja, oder? Hier, Jonathan Allen. Und das war's? Na, Williams. Ja, ich finde zum Beispiel Williams, Allen und Burns, okay, da kannst du schon sagen, dass Burns der Beste war, aber jetzt auch nicht mit dem Riesenabstand. Aber es ist eh schwer zu ranken. Backbones, dankeschön für den Follow, willkommen. Seit Nikolai Müller keine übertriebene Lüge. Ja, das kann sehr peinlich enden, auf jeden Fall. Hendrickson noch. Ah ja, true. Ah ja, dankeschön, Smithy, habe ich übersehen. Hendrickson würde ich besser ranken. Chat, 1 in den Chat für Hendrickson, 2 für Burns. Wen hättet ihr besser letztes Jahr gefunden? Wen hättet ihr weiter oben gepackt? Ich kenne jetzt die Stats nicht aus dem Kopf, keine Ahnung. Nur von dem, was ich jetzt im Kopf habe, wie ich es gesehen habe. Hätte ich, glaube ich, Hendrickson war halt noch wichtiger, glaube ich sogar, für die Defense. Und man muss sagen, die Panthers Defense hat ja krank angefangen letztes Jahr. Die ersten 4 Spiele waren ja insane und dann sehr stark nachgelassen. Okay, ich sehe keine 2 im Chat. Ja, aber es ist immer Geschmackssache. Okay, letztes Spiel, Antoine Winfield Jr., Safety von den Buccaneers. Wenn ich mich recht entsinne, war das der Tyreek Hill Karma gegeben hat, Chat, oder? Wisst ihr noch Tyreek Hill? Immer mit dem Peace-Zeichen zum Touchdown. Und Winfield irgendwann Peace-Zeichen ins Gesicht von Hill. Ich bin ehrlich, ich habe die Aktion ja ein bisschen gefeiert. Also ich fand das ja nicht Karma, aber ich mag, wenn jemand Trash-talkt, dann Trash-talkt man zurück. Winfield hat auch schon komische Aktionen gebracht, glaube ich. Ich habe sie gerade nicht im Kopf, aber der hat auch 1, 2, die waren ein bisschen drüber. Aber, ja. Ja, okay. Schauen wir uns an. You got the playoff game down in the red zone. Winfield auch ein Safety, der auch echt krass tackelt. Let's fumble. Let's fumble. Yep. It's coming out while they're coming down. It's coming out while they're going down. You recovered it? Big time. One of the pillars of our defense. Gave us some points. Bucks Defense ist hart, ne? Muss man auch sagen, da profitiert man natürlich auch. Wenn du so eine Bucks Defense hast und der Quarterback ist so unter Druck in der Bucks Defense und du wirfst dann das Ding, kannst du mehr glänzen, aber ist ja auch ganz normal. Trotzdem, krasser Typ. Auf jeden Fall zu Recht Top 100 in meinem Kopf. Another day in the office. All we need is go. Another day in the office. Ain't too late to make some plays. You know, obviously his father played in the league a long time, and so he's a football kid. Let's go. His pedigree, like with his father, like being, you know, a dog in the league too, I think he kind of like stepped right in that mold. Antoine Winfield Jr. is like Senior. Small in stature, big on playmaking. Coming after him, and he got clobbered from behind. That was Winfield. He's one of those big hitters too. Ist auf Chat, Wortspiel. Ne? Hier ist der Junior. Und jetzt kommt der Senior. Da hat der Vater mal kurz dem Gegenspieler gezeigt, wer der Daddy ist. Boom! That was Winfield. He's one of those big hitters too. Swing pass out to the right side. Big Hitter, das meine ich. Takes his legs out from under him. He has great ball Als blitzender Safety krass Winfield. Antoine Winfield steals one. You know, he really commands the middle of the field. Boy, he shot through the gap. Winfield Jr. Let's go! Down here making tackles in the backfield and making quarterback sacks, making plays on the football. The play that stands out when he caught the interception against Michael Pittman. Throws the ball downfield, got a receiver in the area. It's intercepted, picked off by Antoine Winfield. Wie schnell er auch ist, ne? 6'4", Antoine's like 5'10", if that. That boy 6'5", how you do that? Oh no. Stimmt, der ist nicht so groß. Right over top of him, like, and snagged it on his head. Antoine Winfield went up and got it.
He's going to sell a little outbreak, Gegen and then he's Pittman, going to ne? cross face to the safety. When a quarterback sees his number one receiver matched up on a 50-50. Das muss man sich echt mal geben. Hallo Karl Beni. Und kurz mal vergleichen, wie groß Pittman ist und wie klein er im Vergleich dazu ist und trotzdem den Ball bekommt. Das ist schon insane. Guck mal. Also er legt sich auch gut zurecht, ne? Trotzdem stark. You gotta give Winfield a lot of credit. He played that ball like he was the number one receiver. That is a hard catch. That's a crazy pick. Give me that. Over the head, please. Give me that. Anytime you have a presence, in the middle of the field like him, a guy that can really force turnovers, he's definitely taking that defense to the next level. Hey, where's the quarterback? Give me that double move. Corner post. Oh. Open. We're gonna go over Geil, geil. Also Chat, das waren jetzt Plätze 85 bis 75. Wir machen demnächst, ich bin jetzt eine Woche weg, wie gesagt, auf jeden Fall weiter und schauen uns die nächsten Plätze an. Macht mir viel Spaß. Ich gehe, bei solchen Bildern freut man sich doch, dass die NFL bald wieder losgeht. Ja, das finde ich auch. Das macht halt echt mega Bock auf die neue Season.